Guten Morgen. So, ich nehme dich mal wieder mit heute. Und zwar hier auf der Baustelle. Die kennst ja wahrscheinlich. Hat sich leider sehr viel getan. Ich weiß nicht, ob ich jetzt schon gesagt habe. Und jetzt gehen wir einfach mal gucken, ja? So, Brombeere, okay. Wie man sieht, Pflege, ja, war mal Pflege, ne? So sieht es leider aus. Ja, was ist passiert? Die gute Frau ist leider verstorben. Tut mir wirklich sehr leid. Aber ja, es ist halt wie es ist, ne? Und jetzt sieht es halt so aus. Wir machen gerade eine, ja, ich würde mal sagen, eine extensive Pflege, also gar nichts. Bis auf ab und zu mal Rasenmähen, wie man auch sieht. Ich muss teilweise wirklich ohne Korb fahren, weil es zu viel ist. Ich versuche, ja, siehst du, das funktioniert heute schon mal wieder nicht zu mulchen. Es ist leider zu nass, weil einfach das Wetter nicht so mitspielt. Ne? Man sieht, es wächst alles. Gehe mal ganz schnell kurz durch, weil ich hier auch einen Festpreis jetzt habe. Und ja, wie man sieht, es wächst alles zu. Hier haben sie die guten Pflanzen alle rausgeholt. Und ja, was wird passieren, weiß ich nicht. Die haben das Haus jetzt geerbt, 2 Kinder, und beauftragen mich ab und zu mal für hier Rasen zu mähen, alle 3 Wochen. Dementsprechend sieht es natürlich auch so aus, wie es gerade aussieht. Und ja, was soll ich machen? Nix, ist halt sehr schade. Ja, ich hätte ihr gewünscht, dass sie noch ein paar Jahre lebt. Ja, ist dann jetzt mit 84 leider verstorben, was eigentlich für mich noch kein Alter ist, aber ist schon ein gutes Alter, ne? Kann man sich ja nicht beschweren. Und ja, hier Rasenmähen, also ich will heute nur Rasenmähen, auch fast keine Kanten beischneiden. Die wollen nur Rasen gemäht haben. Ich werde wahrscheinlich hier vorne an der Mauer gerade ein bisschen die Kante schneiden. Ja, wenn es nötig ist. Also hier ein bisschen die Kante schneiden. Und dann wahrscheinlich hier die Kante schneiden. Hier kann ich noch mulchen. Hier ist es etwas niedriger, ja. Und ja, darunter. So sieht es leider im Moment aus. Ich habe meinen Benzinrasenmäher dabei. Den musste ich jetzt noch zwischendurch flicken. Der ist kaputt gegangen, aber jetzt habe ich endlich mal ein Schweißgerät bestellt, ein kleines, womit ich schweißen kann, und dann geht das schon mal ein bisschen besser, ne? Ja, wie man sieht, es verwildert alles, ne? Hier mit dem ist ein No-Name-Produkt, deswegen ist der auch schon kaputt gegangen. So, jetzt sind wir, genau, jetzt bin ich hier fertig. Ja, den Rest lasse ich. Ich mache ja nur das, was beauftragt ist. Das ist nur Rasenmähen, ja. Und jetzt hier ist auch soweit jetzt runtergemäht. Hier hinten werde ich wahrscheinlich nicht brauchen, lasse ich auch. Das mache ich beim nächsten Mal mit. Ja, da hinten, das wächst eh nicht so viel, ja. Und dann gucken wir einfach. Ja, so ist es, ne? So ändern sich die Zeiten. Manchmal geht es auch schneller als geplant, ja. Naja, gut. So sieht es jetzt aus. Ich werde jetzt zur nächsten Baustelle fahren. Ich muss dringend bei einer Kundin was schneiden. Da, wenn du mich verfolgst, weißt du, wo ich jetzt hinfahre. Und dann sehen wir uns da wieder. So, jetzt bin ich wieder hier bei der Kundin. Und ich werde hier auf jeden Fall ein bisschen den Kirschlorbeer schneiden und schon mal den Taxus, bevor man hier wirklich nicht mehr durchkommt. Ansonsten war ich schon hier bei der Dauerpflege. Ich werde wahrscheinlich den hier beischneiden, den beischneiden. Ja, und das hier auch ein bisschen beischneiden, da es jetzt auch wieder hier in den Weg wächst. Ich versuche es ein bisschen begradigen, dass man hier wieder gut rumkommt. Und dann werde ich wahrscheinlich noch hier hinten die Hecke schneiden, aber nicht oben drauf.
Vielleicht nur seitlich hier, weil es kommt im Moment, wächst es sehr raus. Ja, und damit habe ich dann auch erstmal heute genug zu tun. Mal gucken, wie lange, vielleicht 2 bis 3 Stunden. Mal gucken, wie lange ich brauchen werde. Danach werde ich ja wahrscheinlich noch ein Grundstück Rasenmähen, ein größeres. Das sind so um die, schlecht zu schätzen, ich denke 2.500 bis 3.000 Quadratmeter, würde ich mal so ganz grob sagen. Ich habe es noch nicht ausgerechnet, von daher egal. Ja, ich brauche hier kein Rasenmäher, ich packe mal alles aus und dann würde ich sagen, fange ich mit dem Taxus in der Sonne direkt an. So, das habe ich jetzt schön zurückgeschnitten. Wie man sieht, der Gang ist wieder frei. So sieht es jetzt von hier aus. Sieht wieder ordentlich aus, ne? Das Ganze hier habe ich jetzt auch wieder geschnitten. Hier ist frei. Dann sieht es zumindest ordentlich aus, ne? Den hier ein bisschen beigeschnitten. Hier muss ich gerade jetzt noch ein bisschen sauber machen. Und die paar Zippel schneide ich auch noch zurück. Nur hier die Ecke, dass man hier gut durchkommt. Ja, die Hecke schaffe ich heute nicht. Da wir leider schon wieder später haben als gedacht. Und ich muss ja noch das andere Gelände Rasen schneiden. Das zeige ich dir dann gleich. Und ich muss noch gerade ins Lager an dem Rasenmäher kurz was ändern. Und dann sehen wir uns gleich. Zurück im Lager. Ich will es dir mal gerade aufbocken. Der quietscht ohne Ende. Ich nehme mal an, das kommt von den seitlichen Rädern. Ja, dann haben wir hier noch einen Schiefstand, der jetzt neu dazu gekommen ist. Ist halt günstig. Ne? Deswegen ist es halt, wie es ist. Ich beschwere mich auch nicht. Machen wir das. Hier hörst du. Machen wir das Beste draus. Aber ja, der quietscht ohne Ende. Ich weiß nicht, wodurch das kommt. So, ich werde einfach jetzt mal die Reifen auseinandernehmen, da ein bisschen Öl reinsprühen in die Lager, dann die Stange ein bisschen einfetten und dann schauen wir mal weiter. Man hört es jetzt ganz gut. Das ist die Frage jetzt. Ja, ich glaube, das ist, wenn die Schraube greift. Jetzt mache ich das Ganze mal ab und dann testen wir mal, ob es innen drin am Lager liegt, an den Schraubenlager, oder ob es hier hinten am Antriebsrad liegt. Es hängt nicht hier an den Kugellager und auch nicht hier an der Verzahnung für das kleine Antriebsrad, sondern es hängt an dem Antriebsrad. Da werde ich jetzt die Seite abmachen, das Ganze fetten und dann schauen wir mal weiter. Ja, so. Ja, siehst du, müsstest du sehen, ne? Man sieht das so und ich vermute, das Ganze ist hier zu trocken, der Stift. Da ist ein Freilauf mit drin, das heißt, in die andere Richtung bewege ich die Welle, wie man da sieht, und in die andere, ja, halt nicht. Ich werde das Ganze jetzt einfetten, hier mit dem Pinsel, da ist noch restliches Fett drauf und dann gucken wir mal. Genau wie ich gedacht habe, wie man hört. Genau, hört man gar nichts mehr. Ich habe auch vorher diesen Sprengring hier abgemacht, da ist keine Schraube drauf. Das heißt, ich werde das jetzt bei dem gegenüberliegenden Rad auch machen und dann habe ich wieder Ruhe. So, das ist hier die Wiese. Ich kann nicht so viel zeigen, weil hier auch noch Autos stehen. Aber die mähe ich jetzt gerade schon und der Rasenmäher läuft gut. Ich hoffe, das bleibt so. Und hinter mir raschelt's. Seht ihr das? Hier sind Vögel. Eben war hier noch ein Hase. Und der beschwert sich natürlich, weil ich hier Rasenmähen tue. Hier liegen ab und zu solche Feldhasen drin. Ich mach mal weiter. So, wieder hier in der Werkstatt. Rasenmäher habe ich wieder mitgebracht, weil morgen eine Baustelle kommt. Ich ahne Böses, würde ich sagen. Der Kunde hat sich schon, ich glaube 8, 9 Monate nicht mehr gemeldet. Alle beide sind über 80, können auch nicht mehr so gut. Und ja, die waren schon immer sehr extensive Pflege. Das heißt, Grasen steht bis hier oben, ja. Ich bin echt mal gespannt. Ich glaube, die werden den ganzen Sommer nichts gemacht haben.
dann bin ich echt mal gespannt, wie der aussieht. Deswegen muss ich den mit drin nehmen. Da werde ich mit dem Akkurasenmäher nicht mehr durchkommen. Der kommt echt durch vieles durch, der Akkurasenmäher. Teilweise wirklich durch 30 cm Grasen. Aber ja, ich glaube, da ist Hopfen und Malz verloren. Sie sehen es auch nicht ein mit der normalen Pflege. Die denken dann immer, sie könnten dann Geld sparen und dann hänge ich dann, je nachdem, wie viel da zu tun ist, ein paar Tage dran und mache dann alles wieder in Ordnung. Ne? Weil wenn das Beet aussieht, ob da Rasen eingesät worden ist ein bisschen zu viel Unkraut drin. Ne? Aber gut, jeder wie er mag. Ich bin mal morgen gespannt. Und dann würde ich sagen, wir sehen uns morgen wieder. Bleibt gesund.